Was pappen, liebe Leute? Herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Und zwar dieses Mal sprechen wir ein bisschen über Soziologie und diese sogenannte Generation Z, über die sich gefühlt jeder aufregt. Wenn man sich natürlich wieder auf YouTube rumtummelt oder auch die Nachrichten oder Beiträge zu dieser Generation reinzieht, dann merkt man doch sofort, ja, die wird die ganze Zeit nur gebasht, fertig gemacht oder auch, einige loben sie auch. Und naja, ich zumindest habe da einen Haufen negativer Kritik gesehen und diese Studien, die man dazu gemacht hat, die finde ich persönlich doch sehr interessant, um zu verstehen, wie wirkt eine ganze Generationsschicht, gell? Was denkt sie, was fühlt sie, wie fühlt sie und so weiter und so fort. Und logischerweise, ne, wenn man so mit Menschen interagiert in seinem echten Leben, dann kann man immer stets irgendwelche Merkmale finden, die auf das zutreffen, was schon beschrieben worden ist, wo sich dann jedoch wiederum die Frage stellt, ja, warum ist das so? Ne? Und was sollte man da jetzt soziologisch betrachtet mal im Hinterkopf haben, dass man auch verstehen kann, dass es immer möglich ist, aus der Bredouille, in der man ist, egal welche Generation, herauszukommen. Weil irgendwo diese Erklärungen, wenn man sich zu sehr an denen festhält, weil es gibt ja unzählige Theorien und Erklärungen für alle Dinge auf dieser Welt, wenn man sich da zu sehr festbeißt, dann kann man sein Weltbild so einseitig kreieren, was dann eigentlich wiederum nicht vorteilhaft für das eigene Leben ist. Es ist eine gute Unterstützung, aber es kreiert sozusagen Scheuklappen, die auf Dauer vielleicht nicht vorteilhaft sein können. Um jetzt das Soziologische so ein bisschen zu verstehen, möchte ich auf den Soziologen Pierre Bourdieu verweisen, denn seine Haupttheorien, die er auf den Markt gebracht hat, waren die Kapitaltheorie und die Habitustheorie. Bei der Kapitaltheorie spricht Bourdieu von 4 Kapitalsorten, und zwar dem kulturellen Kapital, sprich Zugang zu Bildung und die kulturellen Werte, mit denen man aufwächst, Erziehung, Traditionen etc. pp. Dann haben wir da logischerweise das ökonomische Kapital. Ne, da geht es ja ums Geld, was man hat und die ganzen Besitztümer, das Materielle. Dann haben wir das soziale Kapital, so im Sinne von, welche Freundschaften habe ich, zu welchen Leuten habe ich Freundschaften und Bekanntschaften und inwiefern habe ich dann ein Netzwerk aufgebaut, das natürlich interdependent miteinander agiert, so nach dem Motto Manus Manum Lavat. Und letztendlich, all diese 3 Kapitalsorten haben da ein bisschen Einfluss auf die letzte Kapitalsorte und so die symbolische Kapitalsorte. Wir kriegen zum Beispiel in Hip-Hop-Videos von Rappern propagiert, ja, du brauchst Gucci, brauchst Prada, ne? Brauchst Rolex, brauchst Lamborghini, Ferrari, keine Ahnung was. Ne? Und dann sitzen die jungen Menschen da und denken sich so, ja, Erfolg und guten Ruf kann ich nur zeigen, wenn ich Luxusartikel habe. Ne? Also, ich verstehe es auch manchmal nicht, aber das ist die Art und Weise, wie eine gewisse Gruppe dann dementsprechend denkt, die solche Sachen konsumiert, um zu wissen, ja, um zu sagen, ja, okay, ich brauche jetzt diese ganzen Statussymbole, um zu zeigen, dass ich jemand bin. Ne? Also wenn sich jemand auf das Materielle fokussiert, ist das auch so ein bisschen im Hauptfokus. Ja? Es gibt ja nicht nur den positiven Ruf, wie man es kennt, hey, voll der Philanthrop, voll nett zu den Menschen und hilft überall, sondern es gibt auch so, ja, berühmt, Berüchtigte, ne, die berüchtigten Leute, die irgendeinen Schmarrn machen wie, ja, es ist kein Schmarrn mehr, aber es ist schon viel mehr als Schmarrn. Wenn man jetzt sowas wie Epstein oder P. Diddy oder Trump oder so oder die Merz, ne, nimmt, dann haben wir ja Beispiele, die sind bekannt, ja, aber dann doch mehr auf diese negative Art und Weise, was dann berüchtigt benannt werden könnte, wenn man wollte. Das Interessante jedenfalls bei diesen Kapitalsorten ist das, dass man es wirklich selbst in der Hand hat, wenn man diese Theorie letztendlich weiterdenkt. Gerade in Deutschland haben wir die Möglichkeit, ja,
wir können überall Bildung holen, ne? Im Sinne von, wir können im Internet Informationen suchen, wir können Bücher lesen, also es gibt ja genug Bibliotheken. Das Bildungssystem ist so weit offen, dass man auch sich hocharbeiten kann im Sinne von, okay, sagen wir mal, Mittelschule gemacht, auf einmal kommt im Leben, in der Autobiografie eines Individuums, in der Biografie eines Individuums kommt auf einmal dieser Aha-Moment, eigentlich will ich mehr, und dann bemüht sich diese Person, sein kulturelles Kapital durch Bildung wieder zu vergrößern, was dann wiederum eigentlich den Einfluss auf das ökonomische Kapital hat, dass die Jobchancen besser werden, mehr Verdienst, ne, mehr symbolisches Kapital, ne, durch ein schickes Haus oder ein besseres Auto oder was weiß ich. Und auch das soziale Kapital steigt dann natürlich, weil man trifft dann auch wieder neue Leute, die animieren einen dazu oder geben ein Beispiel dafür, was es heißt, erfolgreich zu sein. Man nimmt sich ein Beispiel dran, quatscht mit den Leuten, entwickelt vielleicht eine Freundschaft oder eben nur Bekanntschaft, ist ja wurscht. Aber das inspiriert wiederum, die anderen Kapitalsorten zu erhöhen und so weiter und so fort. Also ihr versteht, glaube ich, dieses ganze verwobene Miteinander der Kapitalsorten und dass man das eigentlich selbstständig machen kann. Wir können eigentlich dann diese beiden Theorien miteinander verknüpfen, zumal diese Habitus-Theorie auch sagt, dass je nach sozialer Schicht bestimmte Verhaltensweisen dominieren. Ja? Ich glaube, ich muss da auch nicht näher drauf eingehen, wenn ich sage, hey, Unterschicht haben wir unser Bild davon, Mittelschicht haben wir unser Bild davon und Oberschicht haben wir unser Bild davon. Ne? Oberschicht die hochnäsigen Fatzkes, Mittelschicht die ganz normale Arbeiterklasse, gell? So nach dem Motto, ja, wenn du was machst, dann wirst du was. Und die Unterschicht eher so, das, weiß ich nicht, wie man das beschreiben kann. Aber ich sag's mal dumm. Vielleicht das Ungebildete, das Faule, das Primitive. Ja, kann sein, muss nicht sein. Jedenfalls sind es so Verhaltensweisen, die man gruppenspezifisch oder eben schichtspezifisch herausarbeiten kann, auch beobachten kann, um dann zu unterscheiden, wer ist gerade in welcher Schicht. Und gerade diese Verhaltensweisen, die in diesen Schichten zutage gefördert werden oder beibehalten werden, weiter vermittelt werden, haben Einfluss auf die Kapitalsorten, die man hat. Das heißt, wenn man unten ist dann und mit wenig Geld lebt und vielleicht meint, ja, muss ich nichts machen, weil ich werde ja eh aufgefangen, ne? Mein Leben ist trotzdem gut. Dann wird diese Verhaltensweise an die Kinder weitergegeben. Dann ist es ja auch nicht wichtig, sich weiterzubilden. Ne? Man hat keinen Anreiz dazu, sich weiterzubilden. Oder vielleicht auch in Schienen zu gehen, um mehr Geld zu bekommen, die vielleicht, naja, nicht so legal sind. Aber dennoch, so denke ich zumindest, ist es ja möglich, dass man, wenn man sich so ein bisschen von den Erziehungsmaßnahmen distanziert, vor allem wenn man als Kind in der Lage ist, kritisch zu hinterfragen und nach Lösungen zu suchen, was aber erschwerlicherweise aufgrund des Habitus in diesem Bereich nicht so leicht ist. Aber dann sehe ich jetzt wieder eine Verwebung mit dem Horoskop, mit dem Geburtshoroskop und der Astrologie und wieder mit dem Karma. Okay, ich merke schon, ich mache dann langsam wieder ein großes Pass auf. But you know what I want to say, I guess. I hope. Die Möglichkeit besteht auf jeden Fall, dass man diese Kapitalsorten selbstständig erhöhen kann, wenn man auch an die richtigen Leute gerät, die einen dazu bringen oder dazu motivieren, weiterzugehen. Aber auch in der Mittelschicht ist es dann dementsprechend ein bisschen leichter, die Motivation zu finden, aufzusteigen. Und bei der Oberschicht geht es dann letztendlich nur noch darum, dass man nicht absteigt. Ja, weil jeder will natürlich weit nach oben. Jeder möchte einen Haufen Geld, jeder möchte irgendwie beliebt sein, Anerkennung haben, was weiß ich was. Aber letztendlich hat jeder halt einen anderen Startpunkt, was die Kapitalsorten betrifft. Wobei die einzige Konstante, die müsste man, glaube ich, sogar noch erweitern, man selbst ist. Aber auf der anderen Seite,
das Bildungssystem, so wie wir es kennen, offeriert nicht die Möglichkeit, dass man relativ schnell dahinter kommt, wer man ist und wohin man möchte. Also so die Eigeninitiative zu steigern, das kritische Denken zu steigern und so weiter, weil das kritische Denken haben wir ja gar nicht in der Gesellschaft, weil sonst wäre es jetzt nicht so, wie es jetzt ist, mit den ganzen politischen Debakeln und so. Und wenn man jetzt dementsprechend die Herausbildung dieser Generationenschicht Z damit genauer beleuchten möchte, mit diesem Hintergrundwissen, dann können wir auf jeden Fall sagen, die Werte und Wertvorstellungen, Moralvorstellungen, anderen Kapitalsorten, die die Eltern ja mit sich bringen, prägen ja irgendwo die Erziehung und auch den Sprechduktus der Menschen, die ihr Kind erziehen, und auch die Gesellschaften, in denen das Kind dann später verkehrt oder wo es sich hingezogen fühlt. Also da spielen jetzt auch wieder viele einzelne Faktoren mit, die man auch berücksichtigen müsste. Aber der Zeitgeist, so denke ich, ist der, dass dann gerade weil ab 2007 die Smartphone-Generation oder die Smartphone-Kultur angefangen hat mit Facebook und Instagram und ich muss mich zeigen und ich brauche Likes, weil sonst bin ich nichts wert, symbolisches Kapital und so, dass das angefangen hat. Und wer kein Smartphone hatte damals, der ist nichts wert gewesen, so in die Richtung. Und das brennt sich auch irgendwo in die Psyche ein, wenn das Grundbedürfnis des sozialen Miteinanders nicht mehr so stark ausgeprägt ist, weil man so distanziert ist oder andere von sich abkapselt, nur weil sie nicht das haben, was man selber hat. Also richtig cranker Shit. Zwischendurch, ich bin irgendwie so zwischen den Fronten drin gewesen, also ich bis weiß nicht, 14, 15, 16 war ich mehr so ohne Smartphone unterwegs, ohne Facebook und sowas. Ab 16, 17 rum war das dann verstärkter. Das heißt, dann bin ich in diese mediale Welt reingerutscht und kann immer noch so ein bisschen differenzieren, was war damals, was war heute. Aber angeblich die Generation Z, Moment, die laut dem Sozialpsychologen Jonathan Haidt ab 1996 oder 97 gilt. Keine Ahnung. Also laut dem eben ab 96, 97 sind dann doch mehr von diesen Sachen betroffen als die Millennials. Ne? Also von ja, bis 95 dann. Ne? Aber wir dürfen nicht vergessen, dass die einzelnen Familien, wo Erziehung und Wertebildung stattfindet, natürlich wieder individuell sind. Ne? Also wenn die Eltern zum Beispiel nicht auf die Reihe gekriegt haben, sich mit sich selber auseinanderzusetzen und das zu hinterfragen, wo sie aufgewachsen sind, ne, Selbsterkenntnis zu gewinnen etc. pp., dann ist es klar, dass sie selber Probleme mit der Zeit aufbauen, immer mehr hineinfressen und das Hineingefressene anstauen, dadurch selber irgendwie psychisch oder körperlich krank werden und diese Problematik sozusagen indirekt auf das Kind mit übertragen und das Kind wird dann dementsprechend auch und sucht sich die Hilfe, die Bestätigung im Internet, weil da kann jeder jetzt liken, kommentieren und was weiß ich was. Und dadurch, dass man sich von diesen Likes dann, also von dieser Bestätigung auch abhängig macht und wenn man dann neben der Bestätigung auch noch die Kommentare hat, ne, die einen haten, weil Kommentatoren meinen, man ist anonym im Netz, Pustekuchen, dann führt es zu diesem Clinch zwischen wer bin ich, was kann ich, was sagen andere von mir und es ist leichter, sich von anderen sagen zu lassen, wer man ist und was man kann, als selber darauf zu schauen, was man kann und wer man ist. Weil ich bin der Auffassung, dass es heutzutage für Menschen angenehmer ist, sich bedienen zu lassen und alle anderen müssen schaffen, nur ich nicht,
Weil Selbsterkenntnis, Selbstreflexion, Selbstarbeiten, Selbstdenken, Selbstmachen, Schaffen, ist alles mit Anstrengung verbunden. Aber niemand will sich anstrengen. Es ist so anstrengend. Aber genau die Anstrengung ist das, was uns wachsen lässt. So nebenbei bemerkt. Diese Abhängigkeit dann und auch je nach Erziehung, Bildung, Fürsorge der Eltern sind ja die individuellen Konstitutionen verschieden und mehr anfällig für negative Kommentare oder auch Bestätigungen oder Abhängigkeiten davon, sodass dadurch eigentlich diese Grundangst des Ich bin nichts wert oder ich bin nur was wert, wenn ich Bestätigung bekomme, immer größer wird. Ne? Dann ist es klar, dass diese Bewertung, also hier in dem Buch, dass die Bewertung, die wir von außen erfahren, eigentlich das A und O für diese Individuen ist und ohne diese Bestätigung, ohne diese Bewertung im Endeffekt nichts zustande kommt. Da ihr, hoffe ich mal, alle auf dem aufstrebenden Pfad des Magier-Daseins seid, wird eigentlich dann auch mit der Zeit schnell bewusst, dass diese Bestätigung oder diese Bewertung durch andere nicht zwangsläufig notwendig ist, um sich so zu fühlen, dass man jemand ist. Also klar, natürlich Kommentare von anderen oder Kritik sollte man schon anhören und auch verarbeiten und prüfen, ob das legitim ist oder nicht, weil man auch nicht vergessen darf, dass man jedem Menschen, mit dem man interagiert, auch nur einen gewissen Anteil seiner Persönlichkeit zeigt. Weil es geht ja auch um Vertrauen und so. Jedenfalls darf man sich auch davon nicht runtermachen lassen, weil man sich besser kennen sollte als andere, die meinen, ich kenne dich so gut. Ne? Ist nicht der Fall. Hängt davon ab, wie tiefgründig man selber ist. Oder wie selbstreflektiert man selber ist. Lass mal das mal beiseite, weil ich drifte schon langsam immer wieder in diese philosophischen Sachen ab. Sorry. Letztendlich die Generation, die sich dadurch entwickelt hat mit der Angst, das ist so ein Ursprungsding, weil in der Hinsicht, dass das die Grundlage dafür setzt, dass die zukünftigen Generationen jetzt auch nicht mit weniger Angst auf die Welt kommen, sondern auch mit diesem Bestätigungsbewertungssystem mehr verknüpft werden, als es eigentlich sein sollten. Ja, und dann haben wir auch, also was ich zumindest beobachten kann, ist, dass die Generationen nach der Generation Z jetzt ja Generationen sind, die meinen, dass man alles hinterhertragen muss. Mir kommt es so vor, als ob die Kinder und Jugendlichen von den Eltern zu sehr gepampert worden sind, beziehungsweise auf irgendeine Art und Weise vernachlässigt, dass die Selbstständigkeit und das selbstständige Denken der Kinder grundsätzlich nicht so ausgeprägt ist wie damals vor der Smartphone-Zeit, wo man sich auch in der Langeweile überlegen musste, was tue ich. Ne? Heute ist es so ein, ja, ich lerne dieses Muster, aber ich denke nicht weiter. Hauptsache es reicht. Ich krieg sowieso genug zu essen, zu trinken, habe mein Handy, habe meine Spiele und kann mit meinen Freunden Sachen machen. Das sind auch so Gedanken, die ich in der Kinder-Jugend-Generation zurzeit wahrnehmen kann. Und dann bemerke ich auch noch so viel Unsicherheit in den Kindern und Jugendlichen, wo ich das Gefühl habe, okay, wer zeigt denen eigentlich, wer sie sind? Wer zeigt denen eigentlich, was sie können? Wer gibt denen Unterstützungsmöglichkeiten, das zu erkennen? Ja, die Eltern anscheinend nicht, weil sonst wären die Kinder nicht so auf der einen Seite fordernd verlangend, so nach dem Motto, du bist mein Dienstleister, und auf der anderen Seite extrem unsicher, vor allem wenn man eigentlich was lernen sollte und versuchen sollte, mit dem Gelernten erstmal umzugehen und das mal anzuwenden und zu sehen, hey, das funktioniert, hey, das funktioniert nicht, warum funktioniert es nicht? Also diese ganz, in meinen Augen, simplen Denkprozesse finden nicht statt. Aber das finde ich auch gewissermaßen in älteren Generationen und auch in meiner Generation. Also da gibt es genug Probleme, wo ich jetzt auch sagen könnte, dass es
generationenunabhängig, nur generationsspezifisch, wenn ich Bardon als Grundlage nehme. Letzten Endes ist es einfach so, die Generation von heute, das formuliere ich jetzt sehr salopp und dumm, sind einfach degeneriert. Und die Älteren sind auch degeneriert. Jeder auf seine Art und Weise. Und man sollte eigentlich dementsprechend handeln, nachdem man diese ganzen Sachen erkannt hat. Bloß ist es schwer, festgefahrene Meinungen, ne, also das, was man ihnen aufgedrückt hat, ohne dass die Individuen das kritisch hinterfragen, dass man daran festhält, immer noch seine Schiene fährt, so nach dem Motto, ja, es hat bis jetzt immer funktioniert, also passt das, anstatt auch mal Veränderungen herbeizuführen, so wirklich die Anstrengungen zu unternehmen, sich selbst zu erkennen. Weil bei der Generation Angst denke ich mir so, wenn ihr, wie auch die jüngeren Generationen, einfach mal schaut, was kann ich wirklich und was kann ich nicht, also so experimentatorisch arbeitet, um zu erkennen, wer man ist und was man kann, dann könnte man diese Angst auch wegnehmen. Also sie könnten sich selber diese Angst wegnehmen. Sie müssten nicht unbedingt immer in Therapie gehen, sie könnten dadurch ihren Selbstwert finden und erkennen. Und bei den alten, zum Beispiel, alten Generationen, müsste ich sagen, okay, ihr solltet mal ein bisschen runter von eurem hohen Ross, weil das ist mir wirklich tatsächlich aufgefallen, im Gespräch mit älteren Generationen, wenn auf einmal der Satz kommt, oh, ich bin ein bisschen älter als du, ich habe Lebenserfahrung. Und ja, der Satz ist mir manchmal auch ausgerutscht. Bei dieser Phrase muss man sich dann noch überlegen, also wenn man den Geschichten zuhört und man erkennt, also da muss man wirklich auch aktiv zuhören und überlegen, analysieren, ob im Prinzip diese Erfahrung darin besteht, immer wieder das Gleiche zu erleben, bloß in verschiedenen Verkleidungen, oder ob das wirklich so ein Progress ist, der stattgefunden hat. Weil da ist nämlich mein bisheriges Ergebnis oder meine bisherige Erkenntnis gewesen, an der Art, wie die Menschen mit dir umgehen, die Älteren. Ne? Erkennt man, ob sie weiser geworden sind, weil wenn man aus seinen Erfahrungen lernt und sein Verhalten ändert oder sich selbst ändert, sich selbst besser kennt, dann müssen die das nicht raushängen lassen mit ich bin erfahrener als du, ich bin weiser als du. Weil solange immer noch Dummes getan wird, ne, oder nicht gedacht wird, oder nichts verändert wird, nichts erkannt wird, dann ist da keine Lebenserfahrung dabei. Ne? Wenn sich sogar das Verhalten ins Negative verändert, dann ist da erst recht keine Erfahrung dabei. Aber Luck, wer bin ich denn zu sagen, wer erfahren ist und wer nicht? Letzten Endes, ich weiß zumindest für mich, wenn jemand wirklich weise ist, dann würde sich auch grundsätzlich zurücknehmen. Ne? Erst einmal beobachten und schauen, nachdenken, analysieren, reflektieren und dann wirklich ganz gezielt Dinge nennen oder sagen, die auf das Individuum, mit dem er es zu tun hat, zuschneiden kann. Ja, und dann kann man anhand dieser Weisheit auch als Individuum profitieren. Also, ja, ich weiß, ist schon wieder ein bisschen viel Gedankenfurz und Ideen und Erklärungen, die es zu verdauen gilt. Also wünsche ich euch frohes Schaffen und Nachdenken, Beobachten, Analysieren und Erkenntnisse sammeln im soziologischen Bereich und sage dann damit auf Wiedersehen und Tüdelü, bis zum nächsten Mal. Tschüss.